Hallo und herzlich willkommen hier zurück bei mir im kleinen Chaos Druckstudio. Aber heute geht es auch gleich wieder hoch, weil Teil 2 von Druck's dir doch selber. So, worum geht es heute? Es ist wieder die Lounge, es ist mehr oder weniger dasselbe Problem, nur heute ein anderes Teil. Und zwar habe ich mir ja die Holzhütte hier gebaut und die Tür geht immer wieder auf durch den Wind da hinten. Ich hatte mir da schon eine kleine Öse dran gemacht, aber ja, das Schloss hängt man nicht immer dran, weil seinen Müll will man nicht wirklich abschließen. Und deshalb kommt da jetzt eine Lasche dran, die da einfach nur einrastet und die Tür halt festhält, weil ja, Wind bläst sie immer wieder auf und zu und auf und zu und es quietscht halt ein bisschen und scheppert dann immer wieder mal und das gehen wir heute an. Und was brauche ich dazu wieder? iPad, Stift und was zu messen. Ja, und los geht's. Das wäre jetzt mal mein Haken dafür und den drucke ich jetzt schnell aus, das dürfte nicht allzu lange dauern. Schraube den an und hoffe, dass das passt. So, der Haken ist fertig. Jetzt schnappe ich mir noch den Akkuschrauber, mache mir da ein Loch rein. 8er Gewindestange durch und dann kann ich den anschrauben. Und schon ist er fertig. Mein Haken, mein Sicherungshaken, Tür hält. Ich mache den auf und einwandfrei und kann den auch schnell wieder zumachen. Jawohl. Jetzt wieder an euch die Frage, ist so die kleine Miniserie Druck's dir doch selber? Findet ihr das cool? Soll ich das weitermachen? Beziehungsweise ich druck mir ja andauernd irgendwas, aber möchtet ihr gern wissen, was ich an Kleinscheiß halt so drucke, für was ich das verwende, um euch auch mal eine Idee zu geben? Oder sagt ihr, nee, das gefällt mir überhaupt nicht? Lasst es mich mal wissen. Daumen hoch, wenn es euch gefällt. Daumen runter, wenn ihr es scheiße findet. Oder mal unten in die Kommentare, was ihr dann alles schon so gedruckt habt oder was man eventuell noch so drucken könnte. Vielleicht habe ich es ja schon mal gedruckt oder vielleicht wäre es dann auch noch eine Idee für mich, um irgendwo mal noch was zu reparieren, zu richten oder zu ersetzen. Ja. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ja. Bis zum nächsten Video. Ciao.